Ok Nein, falsch Starten Gut Spülküste Ja genau so Genau dort Was soll das jetzt Soll das jetzt Wo ist mein Spielstand Na Frei Wat Moment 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 So geht das nicht So Hoffentlich Hoffentlich Sind die jetzt wieder da Weil wenn nicht Dann ist das nochmal richtig scheiße Suck Wo Ja, ja, ja So, bitte frei warum wo sind meine spielstände hin speicherinheit wo sind meine spielstände starten wir mal neu wenn jetzt meine spielstände weg sind bloß weil ich das spiel einmal als ich offline gegangen als ich offline war gestartet habe alter dann ist das ein sehr sehr großes technisches kackzeug blablablablablabla so bitte bitte funktionier wieder speicherinheit speichern cloud ja aber die cloud habe ich nicht aktiviert da also ich also speicherstände müssten eigentlich auf der festplatte selbst drauf sein weil die cloud an sich die von der von der xbox von microsoft selbst habe ich nie wirklich benutzt oder hatte ich irgendwie überhaupt nie eingestellt oder sonst was daher glaube ich nicht dass das da irgendwie was sein könnte frei ernsthaft warum ist mein speicherstand weg probieren wir es halt mal mit dieser mit der kack cloud auch wenn die an sich noch nicht eingestellt ist ja aktivieren xbox live gold ja ok also die cloud an sich kann ich kann ich nicht mal benutzen weil weil du gold dafür brauchst und gold habe ich nicht letzte versuch wenn es da nicht funktioniert dann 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 ist scheiße muss ich im privaten weiß nicht entweder muss ich dann privat nochmal neu das zeug durchspielen oder ganz schön was war das war das dann alles na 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 es ist sehr sehr interessant dass dieses neue stop and swap zeug trotzdem freigeschalten ist weil du das mit einem spielstand mindestens erstmal freischalten musst aber der der spielstand selbst weg ist was soll denn das kann noch nicht sein was soll denn das kann noch nicht sein was soll denn das wo das was soll denn das machen nicht so muss Dann heute kein Banjo-Tui, so ein Scheiß. So ein Scheiß. An sich hat man eigentlich schon ein bisschen was mit dem Spiel.